viele Booster, bis die 1.000 € geknackt. Ist es die Rente oder wieder mal verkackt? Booster auf, Karte raus, was steckt wohl drin? Das ist der bisher beste Pull. Zu den 1.000 € wollen wir hin. Das sind die 3 Karten im Set, die wir hier jagen. Gold, Rainbow, Full Arts wollen wir haben. Gönn, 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 gönn. Au.